Jeder von uns ist auf dieser Welt einzigartig. Es gibt dich, so wie du bist, mit deiner Stimme, deinem Blick und deinem Lächeln nur einmal. Du hast deinen eigenen Stil und deinen eigenen Kopf. Du bist etwas Besonderes, ohne es zeigen zu müssen. Warum benutzt du dann ein Parfüm, das den Namen anderer trägt? Ein Duft begleitet dich 24 Stunden. Nichts ist deiner Haut näher. Es drückt deine Stimmung aus, ist eine Spur, die du hinterlässt. Er erinnert dich an persönliche Momente. Er ist dein Statement. Er macht dich zu dem, was du bist und lässt sich durch nichts täuschen. Deshalb sollte er deinen Geist, dein Temperament und deinen Namen tragen. Kreiere ein einzigartiges Parfüm für eine einzigartige Person. Blue Nature.